Herzlich willkommen, liebe Leute, für eine neue Emission Blick auf Europa. Das Woche von Straßburg. Wir hatten eine ganz chargierte Woche und ich kann nur zwei, drei Sujets herausgreifen, die wichtig sind. Die natürlich ist alles wichtig, aber wichtig auch für mich persönlich, wo ich darauf geschafft habe. Und ein von diesen Sujets ist nun einmal die dramatische Situation an der Belsch, die wir im Moment haben, einerseits mit Caterpillar, aber andererseits auch die Reihenfolge, wie das schon stattgefunden hat. Ihr wisst, dass die Firma Caterpillar, die große Baumaschinen herstellt, dass die an der Belsch dezidiert haben, fortzugehen, hier Produktion auszulagern, teilweise auf Grenoble, in Frankreich, teilweise auch in Brasilien. Und das ist natürlich für die ganze Region rund um Charleroi eine immens dramatische Situation. Und das reiht sich eigentlich an ein paar Firmen, die schon an der Belsch Schluss gemacht haben, die hier Produktion angestellt haben. Das ist einerseits Ford gewesen, Ford Auto zu Genk, das ist ArcelorMittal zu Leck. Das sind zwei große Glasfabriken gewesen bei Namur. Und das ist Renault gewesen zu Vilvoorde. Und das kennt man alles. Das sind alle ein paar tausend Leute, die dann hier Arbeit verlieren. Aber wenn ich das rundherum mitrechnet, das heißt, in diesem Fall sind 2200 Leute bei Caterpillar selber. Und natürlich durch die Zutretungen kommen wir direkt an die Gegend von 4.000, 5.000 Leuten. Und das ist, wie gesagt, für eine Region, nicht nur für eine Region, das ist eigentlich dramatisch, aber für eine Region, die trifft und die schon ein paar Mal getroffen wird, ist das natürlich noch mehr dramatisch. Was können wir machen? Wir haben zwei Möglichkeiten. Das ist einerseits, und das haben wir auch heute aufgestimmt, einerseits die ganze Industrialisierung, das heißt, für hier einen Effort zu machen auf europäischem Niveau, für mehr Industrie, eine Reindustrialisierung am Anfang herzustellen. Wir hatten 1995 einen Anteil vom europäischen PIB von 29,5% Industrie. Das ist zurückgegangen auf 20, an verschiedenen Ländern sogar unter 20%. Und das ist, weil verschiedene Länder in die Richtung gegangen sind, nicht mehr just nach Denkschlechtungen, eigentlich nicht mehr viel mit Industrie. Groven, Stahlwerker, all die großen Fabriken haben teilweise hier Produktion angestellt, sind alle Länder ausgewandert, wo Konditionen ähnlich sind, wo Konditionen mehr favorabel sind für sie. Und da haben wir eine Resolution gestimmt, dann noch die Kommission abgefordert, und die Kommission geht auch mal auf den Weg, für wie gesagt, alle Anstrengungen zu machen, für Reindustrialisierung in Europa herzustellen, zu einer Verbesserung zu führen. Es geht natürlich schon nun bei der Unterstützung noch an Forschung, an Innovation, Betriebe, denen die Möglichkeiten geben, die sie brauchen, für in Europa neue Formen von Industrialisierung zu machen, und noch neue Wege zu gehen, neue Organisationsmodelle zu erstellen. Das geht aber auch an puncto Formation von den Leuten, ganz wichtiges Sujet. Das geht an die ganze Richtung, wo wir wirklich müssen Erfahrungen machen, für, wie gesagt, den Betrieben, den Standorten auch zu helfen. Natürlich werden es immer Betriebe geben, die an einem freien Wirtschaftsumfeld sichern, wo sind meine Vorteile, wo kann ich hingehen. Und das eben, wie gesagt, auch auf der anderen Seite für zu gucken, das zu unterbannen, das heißt, die steuerlichen Avantagen, die sie sonst kriegen, für da eventuell Schutzinstrumente anzubauen, dass das nicht mehr so einfach ist. Was wichtig ist, dass einfach mehr Konvergenz, das heißt mehr Transparenz, mehr Konvergenz, alles das sind Sujets, wo dann auch mehr freizeitig auch schon kann agiert gehen, und mehr freizeitig kann geguckt gehen. Am sozialen Bereich ist es natürlich auch immens wichtig, dass Sozialpartner freizeitig mit angebunden gehen, und das auch, wie gesagt, an dem Bereich nicht nur herno, wann kann dann Pütz leiden, nicht nur, dass man dann Sozialpläne müssen aushandeln, aber dann am Vorfeld schon, wie gesagt, den anständigen Sozialdialog gefordert wird, Sozialpartner mit angebunden gehen an die Großbetriebsdecisionen, an die Großbetriebsstrategien. Das war ein bisschen die Reindustrialisierung. Wir haben aber auch an demselben Atemzug eine große Interview gehabt mit den betroffenen Leuten. Das heißt, mit den Syndikatsvertretern, den Arbeitervertretern von Caterpillar und auch von Alstom in Frankreich. Das heißt, Alstom ist ja auch ein Caterpillar ist ein Fall, den eigentlich, das ist eine Multinational, die am Standort gegen Standort ausgespielt wird.
Dat ass schwéier, die huben Fisser gemacht, die kein Schuld, die stellen ein heichwertig Produkt hier. Dat hecht do ass et ganz schwéier gewircht, dat ass eng Deciioun, die net ze verstoen ass, die absolut net not ze vollzeien ass, an du ass et schwéier politisch anzugreifen. Bei Alstom ass de Fall bessen ernstnecht, dat hecht Alstom huet am Fong Produktionsmängel gehabt, dat hecht die hunn zu Belfort hunn déi TGW-Rammen sos immer herstalt, het Geschäft am Fong verloren, an lo nach just Diesellokomotiven herstellen, dat ass wann en Standbeen verleiert, dats et schwéier nach engem Been weiter ze. De Staat huetlo de Franzésche Staat huetlo eng Evaluierung gefauerert, fir do anzugreifen, fir der Fabrik do optrecht ze ginn. Direktvergabe, dat hecht auch nie, dat ausgeschrieben gëtt. De Gré Agré, dat ass natürlich auch kritisch. Da muss ich gucken, ob dat mit der europäischen Gesetzgebung am Akklang steht, ob dat net géint Wettbewerbsrecht agin staatlich Hëllefen versteist. Dat ass nach an der Maag, mir och déi Arbeiter hummer mi hunn in no gelauscht, dat mi hunn Sugen an engchten Eeschkoll, mu Di auch mat an die Resolution angebaut, fir wie gesot auch an der Hinsicht neue Lesungen unzubieten. Ein zweites Sujet dat ass Calais. Calais wësse dat ein grosses Problem ist, dass da ganz viele Flüchtlinge, ganz viele Leute, die wollen an England übergehen, die da wollen Asyl finden, die leihen eigentlich zu Calais do sich überlos an einem horriblen Zustand, an einem Dschungel, wie der doch offiziell heißt. Gëtt allmal ëmmer vu franzécher Säit Gesicht fir die Leiit an Äner Kaen ënner ze bringen, fir bësse mënschlech Konditionen ze suergen, klappt awer net ëmmer. Dat ass den Ewerlee, wo man eng Resoluioun hun, wo mo haien de Bär mat der Kommissionun gefauerert hunn, wat kann en do mé, wo kann en do Lesungen fannen. Den enre Wolle as awer an, dat ass Orppes wat mech persinnlich betrifft am Transport, dat hecht all die Chauffeure vun de Kamioen, die do an der Werdeschläng stehen, fir kënnen iwwer an England ze fuhren. Ginn zum Deel agresséiert vun dee Leiit sinn responsabel fir hir Schach, sinn och responsabel fir dat do geen Clandestin mat iwwer geholget, dat hicht de Chauffeur selwer ass an enger ganz kritlesche Situationun. Am hunn am Fong die zwee Wolle en engerseits die Flüchtlingskorn einerseits aber auch den Transport mit allem, was das beinhaltet, für die Leute hummer aber Versicherheit zu belichten. Am noch von der Kommission zugesagt gekriegt, dass sie am ersten Semester 2017 zusammen mit der französischen Regierung gegen Lesungen proposieren. Ein drittes Sujet, und das ist der Klimaakkord. Ihr wisst, dass wir COP21, das heißt, dass wir de Joresvirsel am Dezember, dat man do dat grost Klimaaufkommes am Fong gestimmt hun, dat war historisch iwwer 150 Länder hunn do op UNO-Niveau hunn dat dofir gestimmt, sowohl Länder industrialiséiert Länder wie auch Manner Entwicklungsländer, dat hecht an der Hinsicht ein historisches Evenement. Und das lo am Fong drum gange, weil Europa bis dahin immer Vierreiter war. Wir hunn die höchsten Standards gesagt, wir hunn die meisten Erfolge gemacht, aber wir hunn riskiert, die letzten Monate überholt zu gehen. Und zwar von den Amerikanern, von den Chinesen, an Orlo die letzte, von den Inder, das heißt, Europa war eigentlich ein bisschen in Bedrängnis gekommen. Und dafür haben Mesuren müssen geholt gehen, sowohl auf Konseilsniveau wie auch hier im Parlament. Und das ist vorgetrieben gehen, das Rapport, den wir gestimmt haben, von meinem italienischen Kollegen Lavia. Das ist zufriedenstellend ausgegangen mit 600 Ja-Stimmen zu pur, die immer gegen alles sind. Das heißt, da haben wir ein grosses Signal gesagt an der Präsenz vom UNO-Generalsekretär Ban Ki-moon, den auch hier war, den als felicitiert hat für das Signal, was wir da gesagt haben, dass zwei Kriterien erfüllt sind. Das heißt, einerseits sind Länder genug, die ratifiziert haben, und andererseits sind auch Prozente genug, wo man können so und so tritt den Akkord erkraft. Und das ist auch wichtig, weil das demnächst COP22 zu Marrakesch, wo wirklich immer geguckt wird, lassen wir das anlaufen, was bringt das gucken wir 5 Jahre. Die Länder die müssen natürlich auch liefern. Das heißt, es geht nicht durch, dass wir Versprechen machen, es geht nicht durch, dass wir schöne Sondesreden haben, aber wir müssen auch nationale Programme
erstellen, wo man wirklich CO2-Emissionen spuren, wo man op erneuerbare Energie setzen. Und das ist zu Lützeburg darüber drin, dass das auch Gesetz gibt, dass das an der Chamber aufgestimmt wird. Verschiedene Länder haben es schon aufgestimmt, an Europa, Frankreich zum Beispiel, Ungarn. Das heißt, 5, 6 Länder sind schon auf den Weg gegangen, sind auf hier weiter. Also ist die ganze Union, die am Anfang die Ratifizierung mit der Unterschrift auf festgelöst wird. Das war ein feierlicher Akt. Der Präsident Schulz hat dem Moment dem Ban Ki-moon die Signatur oder den Akt, den er geschrieben hat, überreicht. Und das ist eigentlich das, wo verschiedene Leute von einem historischen Moment schwätzen. Ich wohne zu bezweifeln, dass es alles ganz einfach geht. Ich wohne zu bezweifeln, dass man in 28 oder vielleicht demnächst nicht mehr just nach 27 Ländern ohne weiteres so einen Akkord haben. Dafür so nicht, die Memberstaaten müssen auch liefern. Es werden immer noch Städte gehen, 2, 3, 4 an Europa, die weiterhin auf fossile Energie setzen. Das ist bedauerlich. Da muss ich gucken, wie können in den Ländern gehen, wie kann in der Industrie helfen, dass die von der Kohle wegkommen zum Beispiel. Und das wird von den nächsten Jahren Aufgabe sein und da muss man noch weiter dran schaffen. Das heißt, das nicht nur 4 Jahre so, mit das dann noch für Après-Coup das an nationalen Gesetzen abfließen zu lassen. Und für dann auch, wie gesagt, zu liefern, das war der versprochen. Für mich persönlich am Transport, und das, wo ich darauf geschafft habe, was mich auch interessiert, das bis den Aviations-, also den Luftfahrt an Maritim war ausgeklammert. Bei der Luftfahrt haben wir an dieser Woche, das heißt den 7. eigentlich genau, den 7. Oktober, soll eine Lesung gefunden gehen, nicht nur an Europa, sondern am Weltniveau bei der ICAO, bei der Internationalen Luftfahrtorganisation. Und da kann ich natürlich nicht so, wenn wir hier abholen als den 6. Also das heißt, hier muss ich da eine Woche geduldig oder 2, bis ich da wirklich weiß, was da dezidiert wird. Also mir allein, dass den Aviationssektor da erfahren möchte, fand ich absolut richtig. Und ich ging mir wünschen, dass auch am maritime Bereich, das heißt alles, was Seefahrt ist, dass auch da so Initiativen geholt gehen, für dass wir wirklich in Zukunft ein besseres Klima kriegen, dass wir mehr CO2-Emissionsausstoß kriegen und all das Gift, was sonst noch mit rundherum ausgestoßen wird. Das wäre die große Sicherheit von Straßburg. Ich sage euch vielmals merci für das Nachgucken. Bis die nächste Woche.